Mutter, bitte lehre deinem Kind. Ich finde es schon erstaunlich, dass unser Leben durch ein Ja und Nein geformt wird. Ein Kind, das Nein sagen kann, kann so viel Leid vermeiden, was es sonst in seiner Seele erfährt. Bitte lehre deinem Kind, liebe Mutter, Nein zu sagen. Aber lehre ihm auch, Ja zu sagen. Ja zu den Dingen, die ihm gut tun. Ja zu den Menschen, die bereit sind, seine Seele zu hüten und zu lieben. Ja sagen zu dürfen zu der Aufgabe in seinem Leben, die es wahrhaftig verfolgen will. Bitte lehre deinem Kind, dass es Ja zu sich selbst sagen kann, dass es Ja zu seinem eigenen Herzen sagen kann, dass es sich erlauben kann, geliebt zu werden und lieben zu können, dass es sich öffnen kann für die Schönheit seines eigenen Lebens. Glaube mir, es ist so wichtig, dass du deinem Kind zeigst, was Liebe wirklich bedeutet, was es bedeutet, sich selbst zu lieben, was es bedeutet, Ja zur eigenen Persönlichkeit und Ja zur eigenen Seele sagen zu dürfen. Bitte lehre es deinem Kind, wenn du das hier liest, und lehre ihm, was es bedeutet, Nein zu sagen. Nein zu Menschen, die ihn nicht würdigen, die ihr Ego auf ihn stülpen wollen, die seine Seele nicht sehen können, die ihm einreden, anders sein zu müssen, die ihm sagen, dass er es nicht wert sei, die ihm einreden, sein Wert sei gering. Sein Herz sei nicht schön. Bitte lehre ihm, dass er dazu Nein sagen kann. Es ist so wichtig, es hat so viel Bedeutung. Alles in diesem Leben deines Kindes basiert darauf, wie dein Kind Ja und Nein sagen kann. Zu sich selbst, zu den Menschen in seinem Leben. Zu der Aufgabe, die es in seinem Leben verfolgt. Zu dem, was ihn prägt als Mensch. Erlaube deinem Kind, dass ihn Schönheit und Liebe prägen darf. Erlaube deinem Kind, dass es schön sein darf, strahlen darf, frei sein darf. Bitte zeige deine bedingungslose Liebe. Stelle nicht dein Ego, das auf Mangel und Angst, Zweifel und Selbstverleugnung basiert, an die erste Stelle. Lehre deinem Kind das, was seine Mutter ihm lehren sollte. Bedingungslose Liebe. Was willst du in deinem Leben, in diesem Augenblick, Seele?